Sobotka. Kurze Nebeninformation zum Namen Sobotka. Sobotka steht hier glaube ich für Sonntag, weil ich mich jetzt nicht ganz irre. Und hat einen originär eigentlich tschechischen Ursprung. Aber Tschechien ist nicht das Land mit, zumindest im Moment, mit den meisten Einwohnern mit dem Namen Sobotka. Die meisten Leute mit dem Namen Sobotka leben in Polen. Und man könnte dann vielleicht glauben, den zweitmeisten in Tschechien. Aber nein, die zweitmeisten versammeln mit dem Namen Sobotka eben in Österreich. Und erst an dritter Stelle kommt dann wirklich Tschechien. Oh, hier da! Wie ist denn das jetzt gegangen? Hallo? Seit wann steht da der Baum so weit außen? Okay, also das muss ich jetzt wirklich ehrlich sagen, Sundburg bin ich schon oft gefahren, aber ich bin noch nie gegen diesen Baum gefahren. Ich bin noch nie gegen diesen Baum gefahren, noch wirklich noch nie. Ich bin auch noch nie gestreiftet oder so. Deswegen war es auch wirklich gerade verundert, dass ich diesen Baum echt getroffen habe, frontal, also nicht irgendwie so auf der Seite oder so. Ich weiß jetzt gar nicht, wie viele BPs ich jetzt auslassen musste, aber ich kann mich erinnern, bei der OL ist es meistens so, dass es erst nach vier BPs super real ist, dass ich jetzt da viele Strafzeit habe. Ja genau, jetzt muss ich wieder... das ist jetzt schlecht. Also ich bin sowieso wahrscheinlich auch so letzter gewesen, aber das finde ich jetzt eigentlich schon schade. Weil meistens falle ich aus, weil ich irgendwie einen Blödsinn mache. Okay, natürlich war es diesmal auch ein Blödsinn, aber so komplett unerwartet. So komplett unerwartet plötzlich zack. Okay. Okay.